wo ist der das Ding bedient? Fernsteuerung? Und wie sieht der, was er da oben macht? Das ist wahrscheinlich eine Kamera oben. Ja. Kamera am Arm. Hier am Kran. Am Kran meinst du? Mhm. Nicht am Arsch. Ja. Kinder. Das riecht nach verbranntem Haar. Der ist aber reingebissen? Mhm. Ich hatte wahrscheinlich das Stückchen kriegt es nach unten durch. Aber das sieht schon ganz schön cool aus. Eberhard-Toro? Was ist mit dem? Das kann er sein. Eberhard-Toro. Das ist aber ganz nett. Sag mal, hebt er das da rein? Mhm. So nach innen fallen lassen. Ach so. Der ist ja jetzt geschäft worden, ne? Mhm. Ja. Und dann gemessen. Weil oben noch ein bisschen abgestammt wurde. Aber ich habe gesehen, August ist nur ZLN, ZDW ist auch nicht Genau, da August. können wir Ne? nicht Dann stehen. wäre das ja auch gleichzeitig noch eine Untersuchung August. war und Schäden zu Stopp gemacht hätte. Es war Es die Kombination gewesen, aber oben waren noch Bereiche, Also ich gucke jetzt nur anhand noch über dem, was Freigabewert ihr lagen. Freddy mitgenommen hat. Deswegen wurde da abgestimmt, dass weniger Stopp. Der hat die letzten Monatsbesprungen Genau da, wo er gerade dran ist. ZLN So auf und 96 ZDW Meter Höhe. und ZLN 07, aber nicht ZDW. Und das ist das, was diese Kletterer Na, ich gemacht sag, die haben. war ja, die Probe steht ja hier vom 1. September und die Woche ist ja eigentlich die Warum ist Probe ZDW? 18. Und wie ist das gemessen worden? Mit einer Gammakamera in der Mitte? Dass die im September Mit Kollimeter-Inziehungsspektrometrie an bestimmten Stellen wurde die Voruntersuchung gemacht, also auch nochmal die Nachuntersuchung, dass der obere Bereich jetzt die Freigabewert erfüllt. Muss ich nochmal nach vorne schieben. Müssen wir an einigen Stellen auch mit Oberflächenkombinationsmonitor und mit sehr vielen, wir haben über 100 Bohrmilchproben. Wir brauchen ja bloß mal vorne mal gucken. Und das war die ganze Voruntersuchung. Und anschließend kam dann die Freimessung, die tägliche Freimessung mit unkollidierter Inzidogamma-Spektrometrie. Mit unkollidierter Inzidogamma-Spektrometrie. Die 24. Woche. Hier war 2 Dektoren, 180 Grad versetzt. Ja. Und dann wurde so gemessen und das auf 5 verschiedenen Höhen. Und dadurch dann 4 Pi erreicht quasi. Ja. 4 Pi ist es ja in dem Fall nicht. Einmal rund. Wir haben eine wunderschöne Skizze mit der Flächenabdeckung. Und wie habt ihr das berücksichtigt, dass der rund ist und nicht flach? Also, Kann ich das sagen? Also Mittelfläche aufgerollt und dann geguckt, das muss so abgedeckt werden. nee, ist ja klar. Ich meine, du hast das ja sozusagen. Aber jetzt für die Auswertung. Ja, Wir haben es als rechteckig angenommen. Das ist konservativ. rechteckig hin oder so, oder wie? Das ist als rechteckige Fläche haben wir diesen Messbereich angenommen. Das ist eine konservative Annahme, Mhm. weil die Randbereiche natürlich näher dran sind von einer Mantelfläche als von einem Rechteck. Ah ja, ihr habt, genau, gibt es aus. Ja, ja. Das macht es leicht